Wer? Hamburg? Also Plattform habe ich für zu Hause stehen. Naja. Da sagte Lothar, ja, weil der Seeseil das ja ganz umkratzen können. Das ist ja eine Hose. Oh, da war ich hinter dem heißen Pistole manchmal wieder fest oder was. Oder keine Ahnung. Deswegen, ja, Plattform habe ich wieder da. Tine ist immer, wenn die bei mir ist sie am Buch und sagt, der ist noch nicht da. Such den Kater immer. Aber der ist ja noch nicht da. Nee, das ist richtig, aber das ist, wenn er dann immer auf eine Stelle pieselt, das stimmt. Ich mach das ja immer sauber, aber weil ich da meistens gehört habe, das war ja mit, das ist ja irgendwas, der Geruch auch einzieht und der spürt mich nicht. Da hatte ich auch schon gehabt. Hab ich auch schon gesagt. Ja. Ja, das ist normal. Ja, bei mir ist das eine Klingel, dann geht auch von sich auslaufen. Ne? Das habe ich auch zu Hause gehabt. Mhm. Ob er hinterherläuft. Die Karte hat sie nicht mehr alle. Wenn ich zuschlagen würde, ne? Ja, weiß ich. Ich habe ihm das damals mal gezeigt. Auch Dora hat ihn das. Nee, der macht das von Natur irgendwie von sich aus nicht mehr. Keine Ahnung. Das Einzige, was er zuschafft, ist seine Kacke. Wenn überhaupt. Wenn überhaupt. Gott. Ja, gestern sind wir Bus gefahren. Ja, weil wir haben ja unter der Schwebebahn hängt ja so ein Gerüst, so eine Art Gerüst. Das wird dann morgen abends immer hochgezogen, dass sie arbeiten können. Genau, und das ist irgendwie auch gegen den Gerüst geknallt, aber das ist alles in Ordnung. Und ich habe gedacht, ja, beim fertig Schwebebahn, ja, nein, du wirst ja sehen, wenn die Räder sich bewegen. Das ist das, was ich von Schwebebahn sehe von mir aus, aber unsicher. Dann sagen sie, ja, und dann fällt sie nämlich doch, weißt du, was ich meine? Das ist eine Betriebsstörung, jetzt fährt jetzt gleich, ja, wo denn? Also, das ist halt kurz später. Scheiße. Ja, kommst du ab? Ist doch keiner. Bleib doch nicht stehen. Jetzt kannst du auch das Zuckerbuckel bestehen. Aber nicht in der Nähe von der Kirche. Aber das ist dann wahrscheinlich in der Schwebebahn in der Station. In der Nähe. Fahren jetzt. Jetzt fahren wir ja noch vorbei. Ist ja nicht einer, der links in die Station, dass ich gefahren ist. Du musst ja abwarten, die Schwebebahn. Kann ja nicht weiterfahren. Ja. Den Kaiser der Nummer.
Straße. Sie erreichen von hier das Berufsinformationszentrum und die Agentur für Arbeit.